Sie lieben Hunde über alles. Stars nehmen ihre tierischen Begleiter überall mit. Ob am Set, im Studio oder ins Bett. Im ersten Teil gibt's die fünf süßesten Hunde der Celebrities. Lady Gaga und Asia, ein Dream Team. Die französische Bulldogge ist Gagas neuer Schatz. Bill Kaulitz und seine englische Bulldogge Pumba sieht man nur noch zu zweit. Auch im Studio ist der Welpe mit dabei. Kelly Korkus' Beschützer heißen Loretta, Norman und Shirley. Mit den Pitpulls teilt die Big Bang Theory-Schauspielerin nahezu alles. Ist der nicht süß? Dieses kleine, flauschige Etwas heißt Pearl und gehört zu Lea Michelle. Ihren Sommerholder stand seiner Hündin Nietzsche bei, als sie einen Wurf kleiner Welpen erwartete. Von süßen Hunden zu süßen Wonneproppen. Die fünf knuffigsten Celebrity Babys. Abonniere auch unseren YouTube-Channel. Bis dahin! Bis dahin! slowly on Bis zum nächsten Mal.